Regionale Nachrichten in 100 Sekunden. Präsentiert von der Aargauischen Kantonalbank, der CSS Versicherung und Toyota im Emil Frey Autocenter Safenwil. Grüezi miteinander aus dem Newsroom vom Zoffiger Tagblatt zu 100 Sekunden Kurznachrichten aus der Region im Überblick. Letzte Woche hat in der Nacht vom Donnerstag auf den Freitag, 28. August, zu Rothrist die Jagdhütte brennt. Noch in der gleichen Nacht hat die Polizei zu Rothrist einen 51-jährigen Mann verhaftet, der dringend tatverdächtigt ist. Der Beschuldigte hat laut Angaben der Staatsanwaltschaft noch kein Geständnis abgegeben. Ein Gesuch auf eine Haftverlängerung ist in erster Instanz abgelehnt. Jetzt muss das Obergericht darüber entscheiden. Im Juni 2017 hat die Post bekannt gegeben, 32 von den damals 88 Aargauer Standorten zu überprüfen, darunter auch Murgenthal. Bis heute ist die Zukunft der Poststelle ungewiss. Am 17. September soll jetzt ein Infoanlass Licht ins Dunkel bringen. Was das Zoffiger Tagblatt aber bereits heute weiss, dass die Post zu Murgenthal mit grösster Wahrscheinlichkeit in Denner zügeln. Seit dem 1. Juli ist Marc Schönenberger Regionalleiter von der Aargauischen Kantonalbank Zofingen. Diese Woche ist er zu Gast im ZT-Talk und äußert sich unter anderem über das Aus von der NAB und dass das sehr bedauerlich sei, aber auch eine Chance für die AKB ist, die er unbedingt packen will. Zudem sagt er auch, dass es keine Pläne gibt, das AKB-Filialnetz im Zug der Digitalisierung zu straffen. Marc Schönenberger hat sich aber auch geäußert, dass er selber kaum mehr Bargeld brauche. Im letzten Jahr, gegen Ende Jahr, habe ich mein altes, grosses, ledriges Portemonnaie habe ich beerdigt, habe mich verabschiedet von dem und heute laufe ich ausschließlich mit dem umeinander. Dann noch eine Meldung vom Sport. Die verkürzte Saison der Fußballer steht bereits vor dem Höhepunkt. Am Wochenende kämpfen auch die Oberempfelder Fußballer am Final Six Turnier z Widnau um Medaillen. Im Viertelfinal trifft der STVO zuerst auf Neuendorf. Weitere Themen aus der Region gibt es in der gedruckten Ausgabe vom ZT und natürlich auf zofigertagblatt.ch. Ein schönes Wochenende. Ade miteinander. Informiert in 100 Sekunden. Aktuelle regionale Nachrichten direkt aus dem ZT Newsroom. Ist Ihnen präsentiert worden von der Aargauischen Kantonalbank. Am richtigen Ort. Der CSS Versicherung. Ganz persönlich. Und Toyota im Emil Frey Autocenter Safenwil. Mit Emil Frey zu Ihrem Traumauto.